gut, dass du schon dort liegst. Ich muss eh was machen. Was ganz was Wichtiges. Ich hab gehört, wenn du schon größer wirst, hörst du im Bauch auch mit. Hallo, hörst du das? Was noch wichtig ist, ist, dass das Senf dazu. Hast du das gehört? Ich möcht kein Preißel nicht. Und was noch wichtig ist, ist das da. Hörst du das? Das, wo nicht dazu gehört, ist das. Hörst du das? Das ist gefährlich. Also immer mit süßen Senf. Ist doch super, oder?